Der Hype von GTA 5 neigt sich inzwischen ja schon langsam seinem Ende zu. Aber allein die Tatsache, dass es mal so etwas wie einen Hype überhaupt gegeben hat, ist mir schon Grund genug, mal ein paar Wissenswertigkeiten über die Reihe auszupacken. Das und die Tatsache, dass es verdammt nochmal gute Spiele sind. Präsentiert wird euch das Ganze in Mythenakte Ovision. Das bedeutet, er liest vor. In dem Charakterstellungsmenü von GTA Online ist es möglich, John Marston aus Red Dead Redemption als den Vater der Spielfigur auszuwählen. Der ist bestimmt ein guter Vater. Ich meine, er hat Waffen, er jagt dem ein oder anderen Kopfgeld nach. Ich wäre gern sein Sohn. Das erinnert mich an meinen Vater. Irgendwie. In Vice City ist es unter bestimmten Umständen möglich, durch die Wand vor dem Emanation-Gebäude zu sehen. Dort schwebt ein Bild herum, auf dem Ronald Reagan zu sehen ist, der auf ein Bild von Mikhail Gorbatschow schießt. USA! USA! Was mache ich hier eigentlich? Sämtliche dreidimensionale GTA-Spiele haben in dem oberen linken Eck des Covers einen Helikopter. Nein, wirklich, schaut doch mal nach. Das ist fast so wie bei meinen Videos. Da gibt es immer einen Pilz in der oberen rechten Ecke. Ich bin wie Rockstar! In GTA San Andreas, GTA 3 und Vice City ist es möglich, die Größe des Mondes zu verändern, indem man mit einem Scharfschützengewehr auf den Felsbrocken schießt. Ist zwar schon ein etwas älteres Easter Egg, aber hey, die Größe von dem Mond zu beeinflussen ist einfach nur cool. In einem der Pools auf Starfish Island von Vice City gibt es ein geheimes Minispiel, in dem man einen Strandball möglichst lange daran hindern muss, den Boden zu berühren. Gestartet wird das Ganze, indem man den Ball hochkickt und es hat absolut keinen Nutzen. Es ist einfach nur da. Und man kann damit sehr viel Zeit verschwenden. Zu viel Zeit. Wenn du dem Video jetzt keinen Daumen nach oben gibst, sehe ich mich leider dazu gezwungen, dein Auto zu klauen und so lange Passanten anzurempeln, bis ich 6 Sterne habe. Und jetzt gib Mythenakte deine Liebe und klicke da drauf. Na los, klick da drauf!